Schweiz bei Felix Heinimann Marx. Chat, sind ready? Wir machen heute den Highscore. Wir machen heute den Highscore. Wir spielen wieder GeoGuessr in der Schweiz. Wir haben die 25.000 noch nicht geschafft. Wir haben 24.998 geschafft. Wegen 2 Punkten. Stellt euch das mal vor. Start Game, Abfahrt. Ah, ja. Si. Ich glaube, not gonna lie, da sind wir schon mal gesehen. Neuchâtel Twann Ligerz. Neuchâtel Twann Ligerz. Das sind wir auch schon gesehen, Chat. Das ist hier am Bielensee. Ligerz. Twann. Okay. Ligerz kommt da vorne, da ist ein Parkplatz. Da ist ein Parkplatz und da ist ein Train. Und dort ist ein Haus. Und es hat einen Rebberg. Könnte mit da sein? Chat? Nee, das ist ja nur. Das ist ein Haus und hinten hat es nochmal Häuser. Da hinten sind noch zwei Häuser. Ey, Chat, I don't know. Aber no fun, no risk. Oder bin ich falsch? Die Street macht üble Kurven. Da macht sie. Ja, es macht schon ein bisschen Kurven. So ganz ein bisschen. Ich gehe dort und wenn es falsch ist, dann kotze ich. 4998 Punkte, Chat. Wir machen weiter. Es tut mir leid an alle, die zuschauen. Es wird heute leider nicht der Highscore werden. Aber wir probieren das noch rauszufinden. Wir probieren es rauszufinden. 2 Points, Bro. So sad. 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 Also, wo sind wir da? Also ich würde sagen, Neuenburg, aber Barbier. Okay, wir sind auf jeden Fall neu, wo wir nicht Deutsch reden. Das habe ich gut herausgefunden, Chat. Ey, das Schild. Das ist wirklich sehr gerade, muss ich sagen. Genève. Genève. Okay. I see. Die Frage ist natürlich jetzt, irgendwo so Estavayer. Da ist ein Freibad. Falsche Seite, das kann. Also, oh mein Gott, bin ich dumm. Ey, du, ich habe die ganze Zeit gemeint, ich bin am Genfersee. Ey, wie kann man? Lost in den Chat. Lost. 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 Ja, dann sind wir wahrscheinlich irgendwo da. Da geht es so raus. Da geht es so raus. Wo sind wir genau gespawnt? Wo ist unser Spawn Point, Bro? Ja, okay. Bei so einem Haus. Ah ja. Ah ja. Alter, wenn du das Haus hast. Ja, komm jetzt hör auf. Wenn du das Haus hast, dann hast du aber auch Baba Spot. Dort vorne ist ein ganz kleiner Zipfel. Also, weißt du, so ein ganz kleiner Zipfel bedeutet, wir sind genau da. Wenn wir das jetzt falsch haben, dann rast du aus. Ja, das müsste ich dann schon. Ich tu mal gegessen. Ja, 2 Meter, Chat. 2 Meter, Chat. Let's go. Oh, geil. Verein ist nicht am See. Wir sind im Tessin. Wir sind nicht im Tessin, wir sind im Wallis. Das ist legit der Ort von der Schweiz, den ich so nicht kenne. Wir sind bei einem Kreisel, wo es Richtung Sion geht. Geradeaus geht es Richtung Lausanne. Vernava. Vernava. Vernaya. Ist es das gewesen? Vernaya. Rechts geht es Richtung Vernaya. Geradeaus geht es Richtung Sion. Nein, links geht es Richtung Sion. Geradeaus geht es Richtung Lausanne und es kommt ein Kreisel. Ist das echt in dem Dorf? Rechts geht es Richtung Lausanne. Was steht dort? Touring Hotel. Brigue Sion. Das könnte actually passen. Sagen dir. Wenn wir hier hinten gehen, kommt hier hinten auch nochmal ein Kreisel. Ja. Da, das muss passen. Also wenn das nicht passt, Chat. Chat, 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 Chat. Okay. Da ist Unterführung, da ist ein Haus. Unterführung, ja. Five Head wieder mal. Alter. Oh mein Gott, das ist genau das Haus. Und wir sind genau. Da ist noch ein kleiner Abzweiger vorne dran. Kleiner Abzweiger. Oh, jetzt müssen wir wieder richtig setzen. Shit. Da ist der erste Knick vom Haus. Der erste Knick. Und da ist der erste Knick. Ich würde sagen, wir sind auf der rechten Seite. Ich würde sagen, wir sind ungefähr dort. Continue Game. 4998 Punkte. Ey, was habe ich mit dem Score? Das ist einfach nur ein Luck. Das ist einfach nur ein Luck. Und ich sag dir jetzt ganz genau, wo wir sind. Wir sind im Graubünden. Wallis. Ich habe schon immer gesagt, wir sind im Wallis. Wieso sind wir auf dem Trottoir, Chat? Sind wir jetzt kein Auto? Sind wir jetzt ein Mensch geworden? Restaurant Schifferli. Monte Rosa. Oh Bro, wo ist schon wieder die Monte Rosa Hütte? Es gibt doch so eine Wanderhütte. Die Monte Rosa Hütte. Es muss ja im Wallis sein, oder? Oder bin ich lost? Chat, bin ich lost? Muss im Wallis sein. Ey, ich frage mich gerade, in welchem Tal wir sind. Sind wir im Wallis, in einem Tal? Wahrscheinlich schon, oder? Chat? So, jetzt finden wir es raus. Okay, Zermatt. Tätsch Zentrum. Sind wir so weit oben, Bro? Sind wir so weit bei Zermatt? Das ist doch nicht so flach, oder? Im Mattental. Im Manimatt. Ja gut, ja gut. Im Zermattental. Im Manimattental, oder was? Ja. Ich würde sagen, wir sind ungefähr dort noch immer gesehen. Also, du bist der Freddy Taxi. Also für Freddy Taxi, ich vermiete schon Taxis, ja, ich mache es schon mein Leben lang, ist das Familienunternehmen. Es macht mir einfach Spaß, die Taxis zu vermieten. Ja, ist echt für mich die Freiheit, bedeutet für mich einfach die Freiheit, oder, die Taxis zu vermieten. Ich würde sagen, wir sind etwa dort. Ja, komm. Ja, weißt du, der tippe ich einmal, ist mir echt wieder 6 Meter. Oh man, Chat, das ist ganz sad, weil eigentlich, Chat, oh, wir haben noch eine. Ja, moin. Okay, und ich sage euch jetzt ganz genau, wo das ist. Ich sage euch jetzt, Chat, ich sage euch jetzt ganz genau, wo das ist. Okay. Warte, jetzt lass mich schnell überlegen. Jetzt muss ich schnell flexen. Manchmal muss man im Leben auch flexen. So, du bist hier auf der Autobahn. Dann ist hier Willisau. Und dann gehst du hier raus, fahrst hier raus und dann bist du ungefähr dort. Chat! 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 Alter, wenn das nicht ein Clap gibt, wenn das nicht ein Clap gibt, Clap in den Chat machen. Okay. Ah, ist echt sad, ist echt sad. Eigentlich eine hure gut gegessen Runde gewesen. Wir hätten es können haben, aber wir haben einfach der erste, ist das der erste? Nein, das ist nicht der erste gewesen. Wir haben den ersten verspielt da oben. Fuck, Bro. Ja, ist natürlich sad. Aber hey, merci vielmals fürs Zuschauen bei euch daheim. Ich hoffe, ihr habt Spass gehabt. Und ja, die haben auch frei gelesen, gut vorbereitet und eine schöne Präsentation gehabt. My